Belsazar. Die Mitternacht zog näher schon, in stummer Ruh lag Babylon. Nur oben in des Königs Schloss, da flackert's, da lärmt des Königs Tross. Dort oben in dem Königssaal, Belsazar hielt sein Königsmahl. Die Knechte saßen in schimmernden Reihen und leerten die Becher mit funkelndem Wein. Es klirrten die Becher, es jauchzten die Knecht. So klang es dem störrigen Könige recht. Des Königs Wangen leuchten Glut. Im Wein erwuchs ihm kecker Mut und blindlings reißt der Mut ihn fort. Und er lästert die Gottheit mit sündigem Wort. Und er brüstet sich frech und lästert wild. Die Knechteschar im Beifall brüllt. Der König rief mit stolzem Blick. Der Diener eilt und kehrt zurück. Er trug viel gülden Gerät auf dem Haupt. Das war aus dem Tempel Jehovas geraubt. Und der König ergriff mit frevler Hand einen heiligen Becher, gefüllt bis am Rand. Und er leert ihn hastig bis auf den Grund und rufet laut mit schäumendem Mund: Jehova, dir künd ich auf ewig Hohn, ich bin der König von Babylon. Doch kaum das grause Wort verklang, dem König ward's heimlich, im Busen bang. Das gellende Lachen verstummte zumal. Es wurde leichenstill im Saal. Und sieh, an weißer Wand, da kam's hervor, wie Menschenhand. Und schrieb, an weißer Wand, Buchstaben von Feuer. Und schrieb und schwand. Der König stieren Blicks da saß, mit schlotternden Knien und totenblass. Die Knechteschar saß kalt durchkraut und saß gar still, gab keinen Laut. Die Magier kamen, doch keiner verstand zu deuten die Flammenschrift an der Wand. Belsazar ward aber in selbiger Nacht von seinen Knechten umgebracht.